Was machst du, Jan Slash-Tanz? Du musst schauen, wo das Auto ist. Du musst schauen, wo der Slash ist, du musst nicht einfach fahren. Du musst noch ein wenig fahren. Jan, du schauen, wo ist das Auto? Du musst immer schauen, wo das Auto ist, um zu fahren. Du musst immer schauen, wo das Auto ist. Du musst immer schauen, wo das Auto ist. Du musst immer schauen, wo das Auto ist. Du musst immer schauen, wo das Auto ist.